Meine Damen und Herren, es freut mich sehr, an dieser Marathonlesung teilnehmen zu dürfen. Mein Segment sozusagen ist gewidmet den Cesario Alejandro Felix Padilla Figueroa. Das ist ein Journalist und so ein Universitätsaktivist, wenn man so sagen kann, aus Honduras und wurde dort in einem atemberaubenden Prozess, wo es gar kein schriftliches Urteil gab, sondern nur ein aufgezeichnetes, akustisch aufgezeichnetes Urteil, gegen das man deshalb auch nicht berufen kann, gegen ihn erlassen worden ist. Er sitzt im Gefängnis seitdem. Ich möchte kurz vorlesen, was der PEN Club in Writers in Prison über ihn schreibt. Der österreichische PEN Club fordert die honduranischen Behörden gemeinsam mit dem PEN International und weiteren PEN-Zentren auf, das Urteil gegen den Journalisten Cesario Alejandro Felix Padilla Figueroa unverzüglich vernichtigt zu erklären. Gegen das Vorstandsmitglied des PEN Honduras ist ein Prozess aufgrund seiner Ausübung des Rechts auf freie Meinungsäußerung initiiert worden, welcher in einer Verurteilung zu 3 Jahren Gefängnis verschärft durch Zwangsarbeit, die Aussetzung seiner Bürgerrechte sowie die Zahlung von Schadenersatz mündete. Cesario Alejandro Felix Padilla Figueroa, Journalist, Vorstands- und Gründungsmitglied des PEN Honduras sowie Mitorganisator der Studentenproteste an der Nationalen Autonomen Universität von Honduras, Universidad Nacional Autónoma de Honduras, wurde am 7. Juni 2017 wegen Usurpation verurteilt. Dieses Urteil wurde von einem Richter erlassen und in einer Tonbandaufnahme festgehalten, jedoch für 3 Jahre weder transkribiert noch in einem offiziellen Dokument übergeben. Dies machte es Cesario Padilla und seinen Unterstützerinnen unmöglich, entsprechend zu reagieren, etwa Berufungen einzulegen oder einen neuen Prozess anzustreben. Das Unterdrücken der Aufzeichnungen des Urteils, um Padilla daran zu hindern, sich selbst zu verteidigen, und das über einen so langen Zeitraum zeigt, wie die honduranischen Behörden gegen Gerechtigkeit und Demokratie handeln und die Freiheit unseres Kollegen Cesario Padilla einschränken, erklärt Carlos Torner, Executive Director von PEN International. Meine Damen und Herren, die folgende Lesung ist ihm gewidmet und wir hoffen auf eine baldige Freilassung, auf vielleicht auch das Einwirken der europäischen und österreichischen Behörden auf ihre honduranischen Kollegen, so wie wir immer nur hoffen dürfen auf Humanität. Und jetzt kommen einige Gedichte von der Nobelpreisträgerin Louise Glück. Und ich freue mich vor allem, dass eine Lyrikerin diesmal den Nobelpreis erhalten hat, die mit ihren Gedichten ganz schöne, große, poetische Gedankengebäude und sinnliche Welten eröffnet. Das erste Gedicht heißt Landscape. The sun is setting behind the mountains. The earth is cooling. A stranger has tied his horse to a bare chestnut tree. The horse is quiet. He turns his head suddenly, hearing in the distance the sound of the sea. I make my bed for the night here, spreading my heaviest quilt over the damp earth. The sound of the sea. When the horse turns its head, I can hear it. On a path through the bare chestnut trees, a little dog trails its master. The little dog, didn't he use to rush ahead, straining the leash, as though to show his master what he sees there in the future?
the future, the path, call it what you will. Behind the trees, at sunset, it is a though a great fire is burning between two mountains, so that the snow on the highest precipice seems for a moment to be burning also. Listen, at the path end, the man is calling out. His voice has become very strange now, the voice of a person calling to what he can't see. Over and over, he calls out among the dark chestnut trees until the animal responds faintly from a great distance, as though this thing we fear were not terrible. Twilight, the stranger has united his horse. The sound of the sea, just memory now. Landschaft. Die Sonne geht hinter den Bergen unter. Die Erde kühlt ab. Ein Fremder hat sein Pferd an eine kahle Kastanie gebunden. Das Pferd ist still. Plötzlich dreht es den Kopf. Es hört in der Ferne den Klang des Meeres. Ich richte hier mein Bett für die Nacht, breite meine schwerste Decke über die feuchte Erde. Der Klang des Meeres. Dreht das Pferd seinen Kopf, kann ich ihn hören. Auf einem Weg zwischen den kahlen Kastanien trödelt ein kleiner Hund seinem Herrchen hinterher. Der kleine Hund saust er nicht immer voran, an der Leine zerrend, wie um seinem Herrchen zu zeigen, was er da sieht, da in der Zukunft? Die Zukunft, der Weg, nenn es, wie du magst. Hinter den Bäumen ist es bei Sonnenuntergang, als brenne ein großes Feuer zwischen zwei Bergen. So, dass der Schnee auf dem höchsten Hang ebenfalls für einen Augenblick zu brennen scheint. Hör zu. Vom Ende des Weges ruft der Mann. Seine Stimme ist seltsam jetzt, die Stimme eines Menschen, der nach etwas ruft, das er nicht sieht. Wieder und wieder ruft er zwischen den dunklen Kastanien, bis das Tier schwach antwortet aus großer Ferne, als ob das eine, das wir fürchten, nicht schrecklich wäre. Zwielicht. Der Fremde hat sein Pferd losgebunden. Der Klang des Meeres. Nichts als Erinnerung jetzt. Time passed, turning everything to ice. Under the ice, the future stirred. If you fell into it, you died. It was a time of waiting, of suspended action. I lived in the present, which was the part of the future you could see. The past floated above my head, like the sun and moon, visible, but never reachable. It was a time governed by contradictions, as in, I felt nothing and I was afraid. Winter emptied the trees, filled them again with snow. Because I couldn't feel snow fell, the lake froze over. Because I was afraid, I didn't move. My breath was white, a description of silence.
time passed, and some of it became this, and some of it simply evaporated. You could see it float above the white trees, forming particles of ice. All your life, you wait for the propitious time. Then the propitious time reveals itself as action taken. I watched the past move, a little of clouds moving from left to right or right to left, depending on the wind. Some days there was no wind. The clouds seemed to stay where they were, like a painting of the sea, more still than real. Some days the lake was a sheet of glass. Under the glass, the future made demur, inviting sounds. You had to tense yourself so as not to listen. Time passed. You got to see a piece of it. The years it took with it were years of winter. They would not be missed. Some days there were no clouds, as though the sources of the past had vanished. The world was bleached like a negative. The light passed directly through it. Then the image faded. Above the world, there was only blue, blue, everywhere. Die Zeit verging, verwandelte alles in Eis. Unter dem Eis regte sich die Zukunft. Wenn man in sie fiel, starb man. Es war eine Zeit des Wartens, des aufgeschobenen Handelns. Ich lebte in der Gegenwart, die jener Teil der Zukunft war, den man sehen konnte. Die Vergangenheit schwebte über meinem Kopf wie Sonne und Mond, sichtbar, aber niemals erreichbar. Es war eine Zeit, beherrscht von Widersprüchen, wie in »Ich fühlte nichts« und »Ich fürchtete mich«. Winter leerte die Bäume, füllte sie von neuem mit Schnee. Weil ich nicht fühlen konnte, fiel Schnee, der See fror zu. Weil ich mich fürchtete, bewegte ich mich nicht. Mein Atem war weiß, eine Beschreibung der Stille. Zeit verging, und etwas von ihr wurde dies, und etwas von ihr verdunstete einfach. Man konnte es über den weißen Bäumen schweben sehen, wo es Eiskristalle bildete. Das ganze Leben wartet man auf die günstige Zeit. Dann entpuppt die günstige Zeit sich als am Schopf gepackte Gelegenheit. Ich beobachtete die Bewegungen der Vergangenheit, eine Wolkenzeile von links nach rechts oder rechts nach links bewegt, je nach Wind. An manchen Tagen gab es keinen Wind. Die Wolken schienen zu verharren, wo sie waren, wie ein Gemälde des Meers, stiller als wirklich. An manchen Tagen war der See eine Scheibe aus Glas. Unter dem Glas machte die Zukunft verhaltene, verlockende Geräusche. Man musste sich anspannen, um nicht zuzuhören. Zeit verging. Man bekam ein Stück davon zu sehen. Die Jahre, die sie mit sich nahm, waren Jahre des Winters. Sie würde man nicht vermissen. An manchen Tagen gab es keine Wolken.
als wären die Quellen der Vergangenheit verschwunden. Die Welt lag gebleicht, wie ein Negativ. Das Licht ging geradewegs durch sie hindurch. Dann verblasste das Bild. Über der Welt gab es nur Blau. Blau. Überall. In the late autumn, a young girl set fire to a field of wheat. The autumn had been very dry. The field went up like tinder. Afterward, there was nothing left. You walk through it, you see nothing. There's nothing to pick up, to smell. The horses don't understand it. Where is the field? They seem to say. The way you and I would say, where is home? No one knows how to answer them. There's nothing left. You have no hope. For the farmer's sake, the insurance will pay. It is like losing a year of your life. To what would you lose a year of your life? Afterward, you go back to the old place. All that remains is char, blackness and emptiness. You think, how could I live here? But it was different then. Even last summer, the earth behaved as though nothing could go wrong with it. One match was all it took. But at the right time, it had to be the right time. The field parched, dry, the deadness in place already, so to speak. Im Spätherbst legte ein junges Mädchen Feuer in einem Weizenfeld. Der Herbst war sehr trocken gewesen, wie Zunder ging das Feld hoch. Danach war nichts mehr übrig. Man geht hindurch, man sieht nichts. Nichts aufzuheben, nichts zu riechen. Die Pferde verstehen das nicht. Wo ist das Feld? Scheinen sie zu sagen, so wie du und ich sagen würden, wo ist daheim? Niemand weiß, wie ihnen antworten. Es ist nichts mehr übrig. Man muss hoffen, den Bauern zuliebe, dass die Versicherung zahlt. Es ist, als verliere man ein Jahr seines Lebens. An was würde man ein Jahr seines Lebens verlieren? Danach geht man zurück an den alten Ort. Übrig bleibt nur Verkohltes, Schwärze und Leere. Man denkt, wie konnte ich hier nur leben? Aber damals war es anders. Sogar letzten Sommer noch. Die Erde verhielt sich, als könne nichts schiefgehen. Ein Streichholz war alles, was es brauchte. Aber zur rechten Zeit, es musste die rechte Zeit sein. Das Feld verdorrt, trocken. Die Leblosigkeit schon vor Ort, sozusagen. I fell asleep in a river. I woke in the river. Of my mysterious failure to die, I can tell you nothing. Neither you who saved me, nor for what cause. There was immense silence, no wind, no human sound. The bitter century was ended, the glorious gone, the abiding gone. The cold sun persisting as a kind of curiosity, a memento, time streaming behind it. The sky seemed very clear.
as it is in winter. The soil dry, uncultivated, the official light calm me, moving through a slot in air. Dignified, complacent, dissolving hope, subordinating image of the future to science of the future's passing. I think I must have fallen. When I tried to stand, I had to force myself, being unused to physical pain. I had forgotten how harsh these conditions are. The earth, not obsolete, but still the river cold, shallow. Of my sleep, I remember nothing. When I cried out, my voice soothed me unexpectedly. In the silence of consciousness, I asked myself, why did I reject my life? And I answer, die Erde überwältigt mich. The earth defeats me. I have tried to be accurate in this description. In case someone else should follow me, I can verify that when the sun sets in winter, it is incomparably beautiful and the memory of it lasts a long time. I think this means there was no night. The night was in my head. Ich schlief ein in einem Fluss. Ich wachte auf in einem Fluss. Von meiner geheimnisvollen Unfähigkeit zu sterben kann ich dir nichts erzählen. Noch wer mich rettete, noch aus welchem Grund. Unermessliche Stille. Kein Wind, kein menschliches Geräusch. Das bittere Jahrhundert war zu Ende. Das Wunderbare vorbei, das Beständige vorbei. Die kalte Sonne bestand fort, eine Art Kuriosum, mahnende Erinnerung. Zeit strömte hinter ihr. Der Himmel schien sehr klar. Wie er im Winter ist, der Boden trocken, unbestellt, das offizielle Licht bewegte sich ruhig durch einen Schlitz in Luft. Würdevoll, zufrieden mit sich, zersetzte es Hoffnung. Und er warf Bilder der Zukunft, den Zeichen vom Vergehen der Zukunft. Ich glaube, ich muss gestürzt sein. Als ich aufzustehen versuchte, musste ich mich zwingen, war an körperliche Schmerzen nicht gewohnt. Ich hatte vergessen, wie hart diese Bedingungen sind, die Erde nicht verbraucht, aber reglos, der Fluss kalt, flach. Von meinem Schlaf weiß ich nichts mehr. Als ich aufschrie, tröstete mich ganz unerwartet meine Stimme. In der Stille des Bewusstseins fragte ich mich, warum habe ich mein Leben zurückgewiesen? Und ich antwortete, the earth defeats me, die Erde überwältigt mich. Ich habe versucht, dies möglichst genau zu beschreiben, falls jemand mir folgen sollte. Ich kann nachweisen, dass die Sonne, wenn sie im Winter untergeht, unvergleichlich schön ist und die Erinnerung daran lange vorhält. Ich glaube, das bedeutet, dass es keine Nacht gab. Die Nacht war in meinem Kopf.